Wir machen jetzt mit Lasko weiter und Fahrrad im Blau, worauf ich mich auch sehr freue, wie gesagt Freunde, das ist einer der drei Tracks, die ich schon kenne, weil Lasko hier halt einen älteren Track eingeliefert hat, wahrscheinlich eingereicht hat, den ich halt einfach schon kenne, weil ich Lasko halt schon höre und ansonsten bin ich sehr gespannt. Ich werde mir hier gleich ein bisschen die Kommentare auch zugeben, weil mich das interessiert, was Leute dazu sagen. Wie ist das, darf man jetzt in der zweiten Runde beim JCC auch einen alten Track einreichen oder muss man jetzt, ab jetzt neue Sachen bringen? War nur für die Qualiphase, was alt ist erlaubt, oder muss man ab jetzt neue Sachen bringen? Das würde mich interessieren, weil an sich Leute wie MI, Detox oder jetzt auch in Lasko haben sehr, sehr viele Tracks, die noch unter 100k Views haben, die sie aber rein theoretisch einreichen könnten. Weil ich habe dazu noch keine Info bekommen. Neu, nur für die Quali. Okay, Lasko schreibt selbst, nur für die Quali durfte man was altes, er wird sich da besser ausgehen als wir. Nur für die Quali durfte man was altes einreichen. Okay, es macht auch Sinn, natürlich macht es Sinn. Julian meint ja auch Sinn der Sache ist, dass man von zu Hause aus was zu tun hat und Musik macht und ein Handyvideo macht und whatever. New Floch, die Glatzenfloß am Start, Freunde. Es ist halt Real Talk, es ist einfach Avatar. Ich habe auch überlegt, mir das so blau zu färben. Für einen Moment habe ich es mir überlegt, blau zu färben, Jungs. Naja, gut. Freunde, wir hören rein, Fahrrad und Blau von Lasko. Genießt es, Freunde. Genießt es. Ja, Schmutz-Intro, weg mit dem Intro. Das Intro davor war Real Talk besser. Nice. So ein guter Schreck, man. Gerade für den Sommer. Gerade für den Sommer. Auch so eine angenehme Stimme, Mann. Er hat so eine angenehme Stimme, finde ich. Und so eine prägnante Stimme auch noch. Damn. Auch diese Betonungen, die er in die Melodie mit einbaut. Das fühle ich bei Lasko sehr, dass er sehr so auf diese Betonungen achtet, wie er sie placen kann. Die Sonne lichter, meine Frisse und der Bass kommt geil. Mir egal, ob deine Eltern oder Nachbarn schreit. Freie, knock, knock, hallo, Welt. Ey, mein Name ist Programm, habe Vodka bestellt. Sieh zu, wie ich die Menge im Alleingang zerfällt. Keine hunderttausend Fans, aber Reichweite-Track. Sound für die Canucks. Sound für die Babas. Sound für den Blog Hamburg Süd, Jebo Dalla. Steig auf mein Fahrrad in Blau, wie du siehst. Keine Bands, aber unnormale Frauen, Digga, tschüss. Oh, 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 wisse, dass der Film, den ich lieb, den ich lieb, Digga, komm in... Apache auf Wish. Digga, das mit Apache fühle ich gar nicht. Das können vielleicht viele von euch noch nicht wissen oder fühlen, aber Lasko hat diesen Vibe schon 2018 und 2017 gerockt, wo Apache noch nicht ansatzweise im Gespräch war. Er hat diese Art von Musik und diesen Style schon 2017, 2018 gemacht in Sachen Musik, sag ich mal. Natürlich jetzt mit dieser Regenszene, da hatte Apache auch ein Video, alright. Aber ansonsten, so, es hat einfach keinen Sinn, diese Ausgabe, meiner Meinung nach. Ich halte die Hände weg von Kriminalität. Mama macht schlau, dreh ne Runde an den Glock auf meinem Fahrrad, denn da um meine Zeit, der sie vergeht, wie ein Pestler im Wind, habe gefühlt meine erste Mische erst gestern gegibt. Oh, nice, Digga. Er flowt auch so angenehm, ich weiß nicht, ich finde es einfach so angenehm. Und auch für diese Zahnducke, Freund, für diese Zahnducke, liebe ich ihn einfach. Man muss erwachsen werden, gib die Flasche, Mann, ich lebe es hoch. Blick in die fernen Sonnen, legte meine Fresse runter, was kommt geil? Mir egal, ob deine Eltern oder Nachbarn schreien. Mann, ich leb meinen Film, in Camouflage getart, auf dem Weg zu Millionen. Die Stimme aus dem Balkan, vergebe deinem Kind. Doch bei einem Erwachsenen wird es unterhaltsam. Chillen, locker, fresh. L.A.S.K. Auer, tote Laune und viel Sex. Dickie, fickt man deine Männer, sie haben keinen Respekt. Dickie, decken sie wie ein Chef, auch was suchen, nimm mich cash. Rampferkappern, meine Brüder, auf Loyalities. Du mit seiner Olden, wo der Bruder, was für Malediv. Sonnenbrille auf, scheiß auf dich und dein Team. Ich halte die Hände weg von Kriminalität. Mama macht schlau, drehe ne Runde um den Glock auf meinen Fahrrad. Denn blau, meine Zeit, der super geht, wie ein Pästler und Wind. Also wer da sich nicht so bewegt, wer da einfach so still sitzen kann und einfach nichts macht, fühle ich nicht, Alter, verstehe ich nicht. Ich muss mal dazu abgeben, suche ein kurzes Feeling. Ich habe einfach noch ein Gelaber, er vom Wägennuss erwachsen werden, gib die Flasche, Mann, ich lebe es hoch. Blick in die fernen Sonnen, legte meine Fresse. Und der Pass kommt geil, wie egal, ob deine Eltern oder Nachbarn schreien. Oh, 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 weißt du, das ist der Film, den ich lieb, den ich lieb, digga. Komme nicht mit Tracks oder Beef, digga. Wohne ein bisschen Dreck, so wie Skispringer. Skis, digga, kille wie der Mies, digga. Killer wie ein Kieskiller, pitt man so wie Ziller. Oh, oh, oh. Also was ich halt verstehen kann, natürlich bei Lasko so, der Text ist jetzt nicht so der krasseste, oder er hat jetzt nicht die heftigsten Nomenreime. Bei Lasko geht es halt für mich zumindest ums Feeling einfach, ums Feeling darauf, wie er flowt, um seine Stimme, um den Beat, um die Atmosphäre, so. Das ist für mich Lasko einfach. Ich halte die Hände weg von Kriminalität. Mama macht schlau, drehe ne Runde um den Glocken auf meinen Förder im Blow. Meine Zeit, der sie vergeht, wie ein Pestler im Wind. Habe gefühlt meine erste Mische erst gestern gegibt. Hab kein Bock auf dein Gelaber her vom Regen aus. Erwachsen werden, gib die Flasche, mein ich lebe es auf. Wir gehen die fernen Tonnen, lehre meine Fresse und der Bass kommt geil. Mir egal, ob deine Eltern oder Nachbarn schreien. Nice, man. Sehr, sehr geil. Sehr, sehr geiles Ding. Holy fuck. Und für alle, ich mache nochmal eine kurze Empfehlung, Freunde. Real Talk, hört euch bitte Draufgänger von Lasko an. Holt euch bitte Draufgänger von Lasko an und Oh Lord einmal. Und Oh Lord. Beide auch zu finden in der Flow the Flow Livestream Wipes Playlist. Falls ihr mal gute Musik haben wollt, Freunde. Oder mal Piki ist auch stark mit Basic zusammen. Ähm, Draufgänger mit dem Musikvideo noch. Der Einstieg. Ich will nur ganz kurz den Einstieg hören. Ich brauche nur einmal ganz kurz diesen Einstieg, Freunde. Den Einstieg. Ich fühle den Einstieg zu sehr. Ich baller eine Line mit dem Schnitt und dem Beep. Lasko. Dieser Shit ist für sie. Gönnt euch. Ihr seht, er hat schon wie gesagt 2018 und 2017 hat er schon diesen Vibe gefahren. Also alle, die sich in den Apache-Vergleich bringen, ist Dully, Digga. Und Oh Lord ist noch mehr Sommerfeeling. Oh Lord ist noch mehr Sommerfeeling, Freunde. Neuer Tag, neues Glück. Ich hab mein Leben. So nice. Also wie gesagt, check gerne mal mehr von Lasko aus. Ähm, ich hoffe, dass er das weit schafft in der JCC. Alright, Freunde. Wir haben jetzt die ersten fünf so gesehen durch. Die von Detox haben wir ausgelassen, logischerweise.